K.O.-Spiele wie heute haben ihre ganz eigenen Gesetze, liebe Zuschauer. In Punktspielen, da kann man ja viel über Taktik und Strategie diskutieren, aber in so einem Wettbewerb, da gibt's im Prinzip nur Sieg oder Niederlage. Ja, deswegen freuen wir uns ja so auf diese 90 Minuten, Tom, die dann letztendlich so wichtig sind für beide Teams. Da kann man ja fast schon die ganze Taktik über den Haufen schmeißen. Und deswegen sind wir gespannt, wie diese Partie ausgeht. Klasse Aktion. Klasse Pass hinein in die Gefahrenzone. Also Freistoß gibt's auf alle Fälle. Und jetzt warten wir ab, ob's darüber hinaus auch noch die gelbe Karte gibt. Kann aber sich da über die gelbe Karte beschweren? Keineswegs. Tja, nach dieser frühen gelben Karte muss er schon aufpassen. Ja, das sieht schon klasse aus, wie der den Ball mit dem Kopf weiterleitet. Und der lange Ball findet auch noch einen Mitspieler. Perfekt. Absolut super Parade des Torhüters. Der Torhüter wird hier schon geprüft. Hoffentlich ist er gut in Form. Schöner Pass. Er trifft! Dann hören Sie mal, was jetzt auf den Rängen los ist. Ein wunderschöner Treffer. So sieht Konterfußball aus. Blitzschnell das gesamte Spielfeld überrannt. Klasse Pass. Ja, und das hat der Torwart souverän gemacht. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Das gibt Gelb. Zu harter Einsatz, sagt der Schiedsrichter. Das ist Verwarnung Nummer 2. Hoffentlich geht das nicht so weiter. Gegen die Latte. Nutzt er die Chance? Oh, in solch einer Situation Fehlpass, das kann teuer werden. Den Ball nach vorne gepasst. Wunderschönes Zuspiel. Ah, das war schön geklärt hier vom Abwehrspieler. Ja, schön, wie er den Ball weiterleitet. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Doch, und jetzt müssen sie schnell umschalten von Defensive auf Offensive. Und daraus könnte was werden. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten, diese Technik am Ball. Und klasse, dass der Ball auch noch den richtigen Adressaten findet. Und jetzt muss er schießen. Ah, mit den Fingerspitzen kommt er da noch dran. Ja, das hat der Verteidiger gut gemacht, wie er die Situation geklärt hat. Müssen wir uns darüber unterhalten? Nein, das war abseits. Ah, schöner Pass, das macht Spaß. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. Da stand er eigentlich zu weit weg vom Ball und trotzdem kommt er irgendwie noch dran, der Keeper. Oh, Leichtsinns-Ballverlust und davon profitiert der Gegner. Gute Balleroberung aber. Ja, keiner von beiden wollte zurückziehen. Ganz faires Tackling. Überhaupt keine Frage. Schiedsrichter lässt weiterspielen. Völlig zu Recht. Tja, das ist das Ergebnis, wenn du als Abwehrspieler gut stehst. Ja, jetzt könnte sich hier was entwickeln. Gute Einzelaktion, aber vielleicht ein bisschen zu eigensinnig. Ja, wenn das kein Freistoß war, das sieht der Schiedsrichter genauso. Kein Problem für den Torhüter. Gut gemacht vom Keeper. Ja, Zuschauer haben bislang erst einen Treffer gesehen. Spielstand also logischerweise 1:0 und damit geht's jetzt in die Halbzeitpause. Nach diesem müden Mittelfeldgeschiebe in den ersten 45 Minuten kann man nur hoffen, dass die zweite Halbzeit besser wird. Wir sind gespannt darauf, was die zweite Halbzeit bringen wird. Und die zweite Halbzeit läuft. Da hat der Verteidiger einmal mehr sehr gut aufgepasst. Ja, und dafür hat er das Auge. Klasse gespielt. Und da hat er Glück gehabt, dass er an der gelben Karte so gerade eben noch vorbeigekommen ist. Ja, manchmal reicht der Wille allein nicht. Es muss natürlich dann auch der konsequente Abschluss folgen und der hat hier gefehlt. Das ist ja unglaublich, wie der die Abwehr da schwindlig spielt. Ja, die Fahne des Schiedsrichterassistenten ist oben. Freistoß. Ja, gucken Sie mal, das war ein Kopfball wie aus dem Lehrbuch. Und genau beim eigenen Mann fällt der Ball wieder herunter. Ja, Zuschauer fordern eine gelbe Karte nach diesem Zweikampf. Ich kann sie verstehen. Da kann sich der Spieler beim Schiedsrichter bedanken, dass er für diese Aktion keine Karte sieht. Ja, deswegen steht. Ah, der ist gefährlich. Der passt perfekt. Oh, das ist unglaublich, diese Technik. Ein klasse Tor. Also der braucht ja eine ganze Menge Torchancen, aber irgendwann trifft er dann doch, so wie in dieser Situation. Wunderbarer Pass. Der Verteidiger fälscht den Schuss ab. Da machen wir's kurz, einfach nicht zu überwinden, diese Abwehr. Ein wunderbarer Pass. wunderbar gesehen. Tor, ich werd verrückt. Was für ein Tor, was für ein tolles Tor. Also dieser Anschlusstreffer, der müsste jetzt noch mal die letzten Kräfte mobilisieren. Ich kann von hier oben sehen, dass sich doch eine Reihe von Spielern da am Rande der Seitenauslinie warm machen. Und da fällt der Schluss nicht schwer, dass der Trainer gleich mindestens eine Auswechslung vornimmt. Ein weiterer frischer Spieler auf dem Feld, damit der zweite Wechsel heute. So, jetzt geht's wieder in die andere Richtung. Hat nur noch den Torwart vor Augen. Oh, das war ein guter langer Ball und jetzt könnte es gefährlich werden. Ah, wie er den noch gehalten hat. Ja, schön in die Offensive per Kopf weitergeleitet. Ja, und wie er sich den Ball erobert, à la bonne heure. Gut gemacht. Ja, überhaupt kein Problem. Es gibt Einwurf. Und jetzt muss der Trainer reagieren, bringt einen frischen Spieler auf den Platz. Der Trainer wechselt aus. Ja, hier ist noch nichts, aber auch gar nichts entschieden. Aber schau mal auf die Uhr. Es ist nicht mehr allzu lange zu spielen. Oh, da hat der Torwart Glück gehabt. Da war der Pfosten im Spiel und von da springt der Ball ins Aus. Und da waren sie nah dran am Ausgleich. Sauberes Kopfballspiel. Hey, werden noch 2 Minuten nachgespielt. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Ah, da hat er sich dumm angestellt im Zweikampf. Natürlich sieht er deswegen Gelb. Also, wer so spielt, darf sich über gelbe Karten nicht beschweren. Der Schiedsrichter muss hier einfach hart durchgreifen. Gut gemacht und das Ganze per Kopf. Ja, und sie haben's geschafft. Und der Schiedsrichter pfeift das Spiel ab. Und die Mannschaft feiert. Sie sind eine Runde weiter.